Die Arbeit beginnt mit der entsprechenden Planung. Es ist wichtig, dass der für das gewählte Heizsystem passende Kamin gebaut wird. Die Einbeziehung eines Fachmanns gewährleistet die beste Lösung. Wenden Sie sich vertrauensvoll an unsere Online-Berater. Die Leierkamine werden landesweit auf die Baustellen zugestellt. Das gelieferte Gesamtpaket enthält das gesamte Zubehör für einen Kamin entsprechend der vorangegangenen Planung mit dem Durchmesser und der Höhe, sodass die Arbeit mit den gelieferten Komponenten sofort beginnen kann. Der Bausatz enthält die notwendigen Elemente und Zubehörteile für den Bau des Kamins, sowie eine mit Bildern illustrierte Montageanleitung mit nützlichen Informationen für den Bau. Es ist wichtig, dass vor Beginn der Bauarbeiten geprüft wird, ob die Kaminlinienführung frei ist. Den Leierkamin könnte man entsprechend der mitgelieferten Anleitung sogar selbst bauen. Starten Sie den Kamin immer auf einem ausreichend festen Untergrund. Für den Bau von Kaminen sollte ein Mörtel der Qualität HF50 verwendet werden, der gemäß den Empfehlungen des Mörtelherstellers in der richtigen Konsistenz angemischt wird. Der Mörtel mit ausreichender Druckfestigkeit ist besonders bei großen, hohen Kaminen wichtig. Zuerst wird das Entwässerungselement auf endgültigem Bodenniveau in ein Mörtelbett versetzt. Dieses Bauteil hat die Aufgabe, das im Kamin entstandene Kondensat oder Wasser durch Niederschlag zu sammeln und abzuleiten. Schneiden Sie die erforderlichen Ausschnitte in den Mantelsteinen mit einer Diamantscheibe aus. Die Entwässerung sollte leicht zugänglich und einfach zu warten sein. Die sicherste und bequemste Lösung ist der Anschluss des Wasserablaufs an das Abwassernetz. Wenn dieses nicht möglich ist, sollte es so gestaltet sein, dass das Wasser aus dem Entwässerungselement bei Bedarf abgelassen werden kann. Zum Auftragen des Mörtels die Mörtelschablone einsetzen, damit kein Mörtel in den fertigen Schacht fällt. Am Kamin müssen Inspektions- und Reinigungsmöglichkeiten gegeben sein. Die Schamottelemente werden mit einem Spezialkleber miteinander verbunden. Der pulverförmige Kleber ist im Verhältnis von 7:1 mit Wasser anzumischen. Dieses Verhältnis ist immer einzuhalten. Wenn die Konsistenz des Klebers nicht passt, so lange weiter rühren, bis sie entspricht. Reinigen Sie die zu verklebenden Flächen mit einem nassen Schwamm und tragen Sie den Klebstoff mit einer Spachtel auf die Innen- und Außenflächen der Rohre auf. Den überschüssigen Kleber mit einem nassen Schwamm entfernen. Der Mörtel wird 8 bis 10 mm dick auf die Kante des Mantelsteines aufgetragen, damit der duktile Mörtel eine Nivellierung ermöglicht. Mit dieser Methode können wir einen perfekt senkrechten Schlot bauen. Die Isolierung des Smart-Kamins beginnt am Rauchrohranschluss. Aus diesem Grund sind auf der Kante des Mantelsteins unterhalb des Anschlusselements Dämmstoffhaltelaschen anzubringen. Unser zukünftiges Heizgerät wird über den Rauchrohranschluss an den Kamin angeschlossen. Die Bestimmung seiner Höhe und Richtung ist eine wichtige technische Aufgabe, die vor dem Bau des Kamins festzulegen ist. Die Isoliermatten werden mit dem Sägeblatt aus dem Einheitspaket um den Rauchrohranschluss zugeschnitten. Das Anschlusselement ist wählbar mit 90 Grad, mit 45 Grad und für den Kachelofen. Nach dem Rauchrohranschluss kommt der Bau des geschlossenen Abschnittes, was die Wiederholung der gezeigten Schritte ist, bis die Höhe erreicht ist. Das heißt, Mörtel auftragen, Mantelstein versetzen, Isolierungen einsetzen, Auftragen des Klebers auf die Rauchrohre, Versetzen der Rohre, Entfernen des überschüssigen Klebers mit einem nassen Schwamm. Und so weiter und so fort, bis die gewünschte Höhe erreicht ist. Wichtig ist, dass der Kamin durch eine Decke nur mit einer Auswechselung geführt werden kann. Eine Armierung wird in der Nähe des Deckendurchstoßes eingebracht. Die Armierung wird in die Löcher an den Ecken der Mantelsteine gesetzt.
Das Armierungseisen in diese Löcher eingeführt und mit dünnflüssigem Beton vergossen, sichert die Stabilität des Kamins. Der Kamin wird mit einer Abdeckplatte aus Leichtbeton abgeschlossen. Die Abdeckplatte ist entsprechend der Verkleidung der Kamine zu wählen. Abdeckplatte aufsetzen. Die Länge des letzten Schamottrohres sollte immer einen Zentimeter über die Oberkante der Abdeckplatte stehen. Auftragen der Dichtmasse des Mündungskonus auf die geschnittene Kante. Zum Schluss wird der Mündungskonus eingesetzt. Die Schnittfläche des Rohrs soll den Rand des Mündungskonus erreichen. Danach wird die Regenschutzhaube angebracht, die das Eindringen von Regenwasser verhindert. Besteht die Dachdeckung aus brennbarem Material, wie zum Beispiel Schindeln oder Schilf, ist ein Funkenschutzgitter vorgeschrieben. Kleben Sie das Datenblatt auf die Innenseite der Putztür. Befestigen Sie die Putztür mit den im Bausatz enthaltenen Dübeln und Schrauben an den Mantelsteinen. Die Innentür wird dann über eine an dieser Tür angebrachten Feder von der Putztür an das Anschlusselement gedrückt. Die Dämmplatte wird mit dem im Einheitspaket enthaltenen Sägeblatt um den waagerechten Teil des Rauchrohranschlusses zugeschnitten. Immer beachten, zwischen dem Rauchrohranschluss und der Öffnung im Mantelstein muss mindestens 1,5 cm Dehnungsspielraum bleiben. Ein Schutzabstand von 50 mm zwischen der Holzkonstruktion und den Mantelsteinen ist einzuhalten. Der freistehende Teil des Kamins oberhalb des Daches ist wasser- und frostbeständig zu verkleiden. Der Leierkamin, fachgerecht aufgebaut, dient ein Leben lang.